anno 1800. Heute möchte ich mich auf einen Kommentar konzentrieren aus der letzten Episode. Warte mal ganz kurz. Verwüstetes Kirchenviertel, Ruinen aus Holz. Sie brauchen mehr Bürger, bevor sie diese Ruinen abreißen können. Ihr müsst mir verzeihen, es ist jetzt einige Zeit her, wo ich das Spiel zum letzten Mal gespielt hab, und ich brauch wieder mal ein klein wenig, um mich wieder reinzufinden in das Ganze. Warte mal. Was haben wir denn da? Nicht genug Arbeitskraft. Und zwar, ich blend jetzt den Kommentar vom Thomas ein. Danke dir dafür. Zielort. Und zwar, jener hat mir den Tipp gegeben, Bauernhaus. Versetzen, kopieren, zerstören, Sägewerk, Lagerhaus. Okay. Ja. Und zwar, jener hat mir den Tipp gegeben, 2 mal 3 zu bauen, also die Häuser hier. 2 mal 3, also drei so, drei so. Und eine Straße drumherum zu bauen, um Platz zu sparen. Wir werden das jetzt gleich mal umsetzen. Wir werden das jetzt gleich mal umsetzen probieren. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ich weiß absolut nichts mehr. Habt's ein bissel Geduld mit mir. Ich bin ein alter Sack und da dauert's immer ein bissel länger, weißt du. Geplagt von Hämorrhoiden versucht man halt einfach durchzukommen. Was? Wir benötigen Bewohner. Warte mal kurz. Dann machen wir's so. Ich hab da eine Idee. Bauernhaus. Okay. Uns fehlt Holz. Ach, wie schön. Ja. Warte mal. Also na, das ist Pause fortsetzen. Verlangsamen, normal, schnell, sehr schnell. Ich nemm mal an, da oben Tageszeiten, was ist da? Online-Status. Aha. Ich nemm mal an, da heroben kann ich das Ganze ein bissel beschleunigen et cetera. Okay. Kurzen Augenblick bitte. Wie ihr seht, ich brauch ein bissel. Wir benötigen hier mehr Holz. Keine Anbindung an den Hafen. Ja, ja, leck mich am... Also, warte mal kurz. Einen Feldweg könnte man aber bauen, oder? Du hast es wahrscheinlich so gemeint, Thomas, gell? Also drei, drei und rundherum die Straße führend, ne? Ah ja, schau, sieh ich schon. Da, das verbaut sich dann eh selber alles mit. Wenn ich deinen Kommentar jetzt richtig interpretiere. Jetzt stellt sich nur die große Frage. Wir benötigen Holz. Verlangsamen. Normal. Da verlangsame ich die Zeit, nemm ich mal an. Ja. Wurscht. Was ist da jetzt da? Fehlende Waren. Ja. Kartoffelfeld fehlt. Ja. Dann baut's halt eins. Weiß ich nicht. Verschönerungsmenü, Stempel, Schiffsmenü, Arbeitskleidung. Bretter, Lagerhaus, Bauernhaus, Marktplatz. Da ist der Hafen. Benachrichtigung, Warnungen, Aufgabenbuch. Ich stehe gerade da wie ein Hirsch, der nicht weiß, wo er hin will. Sägewerk, Baukosten, ausbauen, zerstören, kopieren, versetzen, Feldweg. Wir haben keine. Wart einmal kurz, was ist denn da? Stempel, kopieren, versetzen. Bauernhaus. Lagerhaus, Bauern. Fischerei, Schnaps, Stempel. Was ist da? Zerstören, das ist das. Lagerhaus, Infrastruktur, Fischerei, Schnaps, Wirtshaus. Okay. Ja, aber wieso sind da keine Leit? Schau das an, da ist ja das trubelnde Leben, hey. Ist ja Wahnsinn, du. Gut. Machen wir da einer. Spiel gespeichert, das brauchen wir nicht. Events, Aufgabenbuch, genau. Steigern Sie die Zufriedenheit der Bauern. Platzieren Sie Kartoffelfelder. Okay. Ja, und sollte dieser erste Versuch schief gehen, werden wir einen zweiten probieren. Ist ja kein Problem, wir haben ja Zeit. Fehlende Waren. Immer. Arbeitskleidung. Wolle. Schafpferche, wo krieg ich das jetzt alles her? Jetzt kannst du über einen Deppen lachen, der sich einen Scheißdreck was auskennt. Jetzt stellt sich mir die große Frage. Warte mal. Na? Abriss nicht möglich. Ein Hof ohne Felder? Kartoffelfeld. Ah. Okidoki. Wart einmal, wo tut man denn das hin? Das muss ja dafür normalerweise irgendwo. So, ich lerne, also bitte habt's Geduld mit mir. Jetzt möchte ich nur wissen, wer einen größeren Duscher hat. Ihr, weil's euch das alles da anschaut, oder, ja. Oder ich, weil ich so deppert bin und das noch nie gespielt hab. So, gut. Wir lassen jetzt mal die Kartoffelfelder so. Was brauchen wir da? Modulobergrenze 72. Okay. Kartoffelfeld fehlt. Da fehlt auch Kartoffelfeld. Schönen Tag auch. Ja, grüß dich. Grüß dich, Mädel. Du altes gallisches Suppenhuhn. Ich weiß, mit schlechten Witzen kommst du auf YouTube nicht weiter. Schafpferch. Bietet dem Vieh eine Fläche zum Weiden. Ja, aber wohin tun wir das? Ich hab da keinen Platz mehr. Kann ich das da? Zu weit weg. Ich bin ein Trottel. Ich lass das einmal so. Vielleicht gibt's ja später dann noch die Möglichkeit, dass wir das irgendwie ausbauen. Warte einmal. So her? Na. Das, ich weiß, ich weiß, um das kümmern mer uns noch. Nur ka Panik, nur ka Panik auf der Titanic. Untergangen is sie sowieso. Also von dem her. Wesentlich besser. Was für da? Schafpferch. Das is da. Aber das is ja zu weit weg. Wenn ich jetzt da noch eins herbau. Und was fehlt da? Wolle. Ah, das kommt durch die Schafe, genau. Ja, da müsst ihr jetzt noch ein bissel warten. Bla bla bla. Wieder aus. Na. Das jetzt anders zu machen. Scheiße. Haha, müsst euch im Platz einteilen. Hihi. So. Okidok. Was fehlt dir da herum? Ah, denen fehlen die Kartoffeln, nemm ich jetzt einmal an, ganz stark. Was hat's da? Ah, wart einmal, wart einmal. Also na, 215 Gesamtbevölkerung. Bauern 215 Gesamt, Einfluss, bla bla bla, das interessiert mich jetzt einmal nicht. Wir müssen schauen, dass wir hier zu weiterkommen. Genau. Genau. Produktion, oder ich, Mathematik und Statistiken. Okay, mit denen befassen wir uns später einmal. Da kenn ich mich jetzt einmal nicht aus. Gut. Ja, ich geb's ja zu. Vielleicht übertreib ich ab und zu ein bissel mit meine Ansichten. So geht das. Oh! Ich lass es jetzt auch noch ein bissel verlangsamt. Vielleicht So. Ich vermute mal, wir werden. Warte mal. Oh, die Produktion läuft schon so weit. Sehr gut. Jetzt schauen wir mal da her. Vielleicht. Feldweg, Straße versetzen, kopieren, zerstören, ausbauen. Geht das irgendwie? Du wirst sicher vor deinem Monitor oder Fernseher oder Handy sitzen und wirst da einfach nur denken: Herst, Depperter, schau genau, die Lösung ist vor dir. Na genau, so ist es nämlich nicht. Haha, du hast gar keine Chance mit dem Backseat Gaming. Den Scheiß betreibe ich mir schon selber. So. Ausbau nicht möglich. Ich würde den Scheiß da. Schwer vorstellbar, dass Kinder in dieser Ödnis gespielt haben. Ja, das glaub ich mittlerweile auch. Ausschauen tut's mir nicht danach. Ich möchte dieses Gebiet hier abreißen. Aber wieso geht das nicht? Baumenü. Baumenü. Verschönerung. Stempel. Ah, warte mal. Was hat's da? Verwüstetes Kirchenviertel. Ach so! Und die reißen das jetzt so, oder was? Oder was machen die da? Drahn die dann Gino Wild Porno? Man weiß es ja nicht genau. 16, 39, ah, das kommt. Ah. Wart amal. Aus Gründen, aus Gründen. Dann müssen wir jetzt mal auf normal stellen. Und dann schauen wir einfach einmal weiter, was passiert. Ihr Geilen, Geilen, ihr Geilen halt. Jetzt stellen wir nur die große Frage, was könnten wir da als Nächstes anstellen? Wir müssen jetzt einmal schauen, dass wir die Bauernhäuser da Wart amal. Ja, der Mann ist gut. Er lernt ja da irgendwann einmal dazu. Okay, ich würde ja gerne. Na, das kannst du alles nicht anholzen. Die Beerdigung liegt schon eine Ewigkeit zurück. Aber die Kosten. Der Gedanke daran quält mich jeden Tag. Zahle sofort deine Schulden. Oder verhöker, was immer du noch hast. Es widert mich an, dass Edward so kurz nach Vaters Tod all das von uns verlangt. Ja. Was soll ich jetzt zahlen? Da hab ich gespeichert. Aufgabenbuch. Ernten, was man sät. Nein, da. Ups, fix. 27. Was ist? Krieg ich da überhaupt was zurück, wenn ich das mach? Nein. Na, da krieg ich nix, gell? Na. Was ist da? Brandwahrscheinlichkeit gering. Ernten, was man sät, pro Familienbande, 4 Tonnen Schnaps. Okay. Kartoffelfeld fehlt. Ja, aber wie verbau ich das jetzt da? Wie bau ich das jetzt? Das ist jetzt natürlich. Das ist natürlich die große Frage. Wart amal. Wart amal, ich hab a andere Idee. Was ist das da? Kartoffelproduktion, okay. Kartoffeln. Wart amal. Lagerhaus, Bauernhaus, Marktplatz. Was war das für Gebäude? Stempel, Schiffsmenü, das brauch ich nicht. Bauernhaus. Ich stell mir nur gerade die Frage, ja, ich such. Wart amal. Wie geht es jetzt am blödesten an? Wart, ich geh mal da auf Verlangsamen, dann hab ich ein bissl mehr Zeit. Ah, da sind auch schon Menschen. Okay. Ich benötige Holz und das nicht mal wenig. Lagerhaus, bla bla bla, 46 Fisch, 35 Holz. Okay. Sie brauchen mehr Bürger, bevor sie diese Ruinen abreißen können. Waren produzieren und hier abliefern. Wann zeigst du endlich etwas Dankbarkeit? Gusch. Ja, ich hätt gesagt, wir bauen da noch einmal so eine Galerie Häuser her. Vielleicht können wir da was machen, zwecks em Anbauen. Oder war das da ummer gscheiter? Wir machen das so, schau her. Eins, zwei. Nein, das geht da nicht aus. Dann muss ich da umgehen. Hilft ja nix. Eins, zwei. Dann machen wir's so. Wie gesagt, sollte es jetzt schief gehen, ist das kein Problem. Dann fangen wir nochmal neu an. Auch kein Problem. Aber ich will jetzt noch nicht aufgeben, weil aufgeben tu ich einen Brief. So. 2 mal 3. Also auf gut Deutsch gesagt, in so Parzellen bauen, gell? Warte mal. Ich verleg die Straße jetzt einmal da auf. Jetzt schauen wir mal nur, wie's mit Okay. Na, du siehst. Ja, Kruzifix. Brauch ich noch mehr Bürger? Wie viele Bürger wollen denn die? Warte mal. Wäre ich von dir abhängig, wäre ich jetzt so gut wie verloren. Halt die Pappen. Also jetzt hab ich das Gefries wieder einmal umstehen. Wann zeigst du endlich etwas Dankbarkeit? Baumaterial, Konsumgüter, Items, Waren, Infrastruktur. Ja, und wie arrangiere ich mir jetzt da? Beeil dich, verdammt! Das muss ja irgendwie gehen, oder? Waren produzieren und hier abliefern. Ah. Lagerhaus, Lagerhaus, okay. Ja, wir benötigen aber Holz. Wir benötigen Holz. Lagerhaus, Infrastruktur. Na, von denen brauch ich jetzt aber nix mehr, weil da hab ich ja genug. Wirtshaus, Schnaps. Genau, die Schäferei. So. Das verbinden wir jetzt damit um mit einem kleinen Feldweg. Machen wir so. Dann haben wir irgendwo gehabt. Wie viel kann ich da bauen? Schafpferch drei. Eins, zwei, drei. Okay. Jetzt hab ich da drei Schafpferch. Es fehlt aber noch irgendwas. Kartoffelfelder. Dann mal da her. Ja, wie ist denn das gegangen mit den scheiß... Wart, ich geh da wieder zurück raus. Ah, so ist es gegangen. Kartoffelfeld. Eins, zwei, drei, vier. So. Warte mal. Jetzt muss ich nur schauen. 13 % passt da. Da haben wir Lagerhaus, da haben wir auch Lagerhaus. Kann ich das jetzt schon? Brauch mehr Bürger. Ich hab eh schon 291, das muss ja wohl reichen. Ha, ha, ha. Und was ist, wenn ich einfach da noch einmal eine Partie Häuser herstell? Es wurde auch Zeit. Mal wieder festen Boden unter den Füßen. Zwei. Drei. Eins. Zwei. So, und drumherum ein Feldweg, hast du gesagt. Kurzer Augenblick. So. Jetzt haben wir schon 303 Personen. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Das wird eine richtige Bauerei, also eine Sauerei. Hm? Wie Wie viel brauch ich denn für da? Naja, das Spiel wird's uns schon beibringen. Irgendwann. 303, 304. Ich geh jetzt einmal da einmal auf ein bissel Was ist da? Einwohner. Ich brauche Hilfe bei einigen kleinen Problemen. Bäuerin bietet Wimmelaufgabe. Ja. Haben Sie mein Vieh gesehen? Die planen doch etwas. Ich weiß, mein Mann hält mich auch schon für verrückt, aber ich schwöre Ihnen, die Viecher hecken etwas aus. Jeden Tag eine gute Tat? Ja, sicher. Was glaubst denn du, hä? Du holde Made im Speckmantel. Finden und holen Sie die Nutztiere. Wer stinkt denn hier wie alter Käse? Okay. Was ist denn da herum? Selbst in guten Zeiten fehlte diesem Ort die Seele. Okay. Kurzer Augenblick. Optionen. Ich will da gar net herschauen, weil dann krieg ich nämlich an Rausch. Heranzoomen, herauszoomen, Bewegung, Blaupause. Handelsrouten, Gebäude nach links drehen, Lager öffnen, Alter. Darf ich ehrlich sein, ich hab mich mit dem noch nie befasst. Das wirst du vielleicht schon gemerkt haben. Spieltempo. Na, find ich da jetzt net, was ich gesucht hab. Na, wurscht. Ja, wir verlangsamen das jetzt einmal. Mama, dürfen wir auf dem Acker spielen? Also irgendwie ist mir das da grad ein bissel ein Rätsel. Die Tiere der Bäuerin sind ausgebüxt und sie scheint zu glauben, sie hätten es irgendwie geplant. Finden Sie die Tiere in der Stadt wieder, denn sie sind alles, was die Familie hat. Halten Sie die in den Straßen, ja, okay. Ich wünschte, er wäre mit zum Schauentanz gekommen. Und die sollen da jetzt irgendwo mal drum geiern, oder was? Weißt du was? Wir werden die ganze Bande jetzt einmal ein bissel verköstigen mit einem Wirtshaus. Wo haben wir denn den Scheiß? Wie viel kostet das? Baukosten 500, bist du deppert. Die Leute haben sich erholt und wollen weitermachen. Lass sie hier so viel Platz wie nur möglich schaffen. Danke, Süße. Scheißi. Einen Unsterblichen. Mei, das gfreit mi awwer. Ich bin a Unsterblicher, hast das gheert? Also du brauchst da keine Sorgen machen, wir san unsterblich, wir gängen jetzt sicher net drauf. Hä? Ja! Ausnahmsweise, gell, machen wir heute 40 Minuten. Obwohl ich eigentlich gesagt hab 25. Aber ich hab mir's ausgerechnet, die Episode erscheint nämlich genau dann. Besuche unseren Cousin. Er schreibt von Unruhen in Bright Sands. Es scheint, als wären wir mit unserer Verachtung für Edward nicht alleine. Ja, das freut mich für die Mädchen, wirklich. Wir machen heute ausnahmsweise 40 Minuten, weil, ja, es dauert eh 3 Tage jetzt da, bis das nächste Video kommt. Da kann man sich ein bissel mehr Zeit lassen. Jetzt schau ich mal nur grad, wart mal kurz. Schafpferch. Ja, wo soll ich den hin tun? Einige Felder könnten helfen. Scheißen. Schäferei. Wie geht's? Ja, danke, gut. Ich kann net klagen. Obwohl ich etappenweise mich net auskenn. Ja, Mami. Scheiße, ich hätt das sollen anders bauen, gell? Wart a bissel, ich hab a andere Idee. Ich bin ja klein, flexibel und, ja. Wir bauen da jetzt einfach an Schafpferch her, wenn wir den kriegen irgendwie. Mach das einmal zu, bitte. Wo war denn der jetzt? Na? Na? Bist jetzt glücklicher, Mauserl, hä? Wir müssen's riskieren, dass wir jetzt einmal für a bissel weniger Bauern haben. Egal. Weil dann bau ich nämlich den Schafpferch da aus. Wart mal. Na bitte. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Jetzt haben wir's beinand. Dir sag ich's. Es geht dahin, es geht dahin. Ich bin net unzufrieden. Haha! Diese Ruinen sind so widerspenstig, dass die Bauern keine Möglichkeit haben, um sie abzureißen. Okay, wurscht. An Weg haben wir mal dorthin, der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind, gell? Nur. Wäre ich von dir abhängig, wäre ich jetzt so gut wie verloren. Ja, komm. Alter, renn net so groß. Sonst reiß i da dei Zottelarsch. Ich überleg nur grad, was ma da einbauen kann. Daher. Aber schaut's, wir machen Plus beim Holz. Geil. Heast, Alter, das is ja a richtige Partie zum Davonhusten. Weißt was? Wir werden einfach da nochmal eins hertun. Is jetzt wurscht. Was wir haben, das haben wir, gell? Und der Rest ergibt sich. Irgendwann einmal. Im Laufe der Zeit. Im Laufe des Spiels. Was ich aber jetzt nicht verstehe. Weil bin mir 100 pro sicher, es gibt unter euch, gibt's sicher weitere Menschen oder Zuschauer, Zinkvorkommen, die das Spiel schon länger spielen wie ich. Das ist jetzt genau meine dritte Aufnahme. Okay. Doch net so klar die Insel, wie ich glaubt hab. Ach, ist das schön. Ein Kartoffelfeld fehlt. Ja, dann bau eins, du Nudelaug. Was jetzt aber net weiß. Warte mal. Wie komm ich an weiteres Holz? Das ist mir ein Rätsel. Ich werd das anders machen. Eins, zwei, drei. Trottel. Und so hast du gesagt, den Feldweg haben wir da. Warnungen. Sie haben keine Nachrichten. Ja, das freut mich. Also, ich bin wirklich, muss ich sagen, Verschönerungsmenü, Ornamente, Vegetation. Oh. Kirschbäume! Ich liebe sowas. Also da hat mir das Spiel schon, was der. 25 Baukosten, das ist ja Wahnsinn, du. Ich steh auf sowas. Ich weiß nicht, das ist ein Baumart, die mich begeistert. Die mag ich einfach, das liebe ich. So. Weißt was? Da für verliebte Paare, gell? Hätten wir jetzt noch Bänke, dann könnten wir die da herstellen. Und des Nächtens, wenn's keiner sieht, unter die Bauern, treiben sie's da drunter, unter die Kirschbäume. Ach, ist das schön. Ein Hauch von Kirsch. Aus. Okay, wie gesagt, wir haben jetzt da, ja, auf 1,5 Minuten können wir ja noch machen. Ja, Entschuldigung, das bin ich. So, warte mal kurz. Wenn ich bei guter Laune bin. Eins. Zwei, drei, vier, fünf und sechs. Und drumherum ziehen wir wieder en Feldweg. So. Ah, schön. Es wächst. Klein, aber fein. Genau. Natürlicher Park, Ornamente. Ach, schön. Ja, es gehört aa her, Entschuldigung. Aber schaut's, wir machen Plus mittlerweile. Ach, ist das schön. Wartung. Was ist denn das bitte? Denkmal anno 1602. Das können wir jetzt irgendwo herbauen, oder was? Ja, Entschuldigung, ich bin ein bissel ein verspielter kleiner Depp. Entschuldigung. Ach so, wir gönnen's denen Einheimischen da. Ach, ist das schön. Ja, schau, das geht nicht. Das lassen wir, das gefällt mir. Sehr gut. Aber jetzt hab ich eine andere Frage. Vielleicht weißt du das. Wie funktioniert das in diesem Spiel? Was muss ich da machen, dass, warte mal. Marktplatz. Wir werden noch einen Marktplatz irgendwo hinbauen. Ich hätt mir gedacht, den setzen wir da her. Also wieder zu wenig Holz oder was? Holz fehlt mir. Okay, ist auch kein Problem. Dann geht da mal aufs normale Tempo her, Tadel. Eigentlich hab ich gesagt, wurscht, es kriegt heut ein Doppel, eine XXL-Ausgabe. Weil die nächste Anno-Episode kommt erst in über einer Woche. Gut. Also wie gesagt, zum Abschluss, bevor die Folge da explodiert. Wie funktioniert das? Die Waren, die überall hergestellt werden, die kommen ja ins Lagerhaus, ne? Schau her. Die kommen ja da ins Lagerhaus. Ne? Ja. Konsumgüter, Baumaterial, Rohmaterial, landwirtschaftliche Produkte, Zwischenprodukte, Items. Schiffshandelskammer. Ich glaub, die schalte ich erst im Laufe der Zeit frei, gell? Wie funktioniert das? Diese Waren, die da hergestellt werden, et cetera, die müssen ja irgendwann einmal da her. Wie funktioniert das? Oder übersehe ich da irgendwas? Inaktiv, Handel, Patrouille, Eskorte. Das müsste eigentlich das Schiff sein, ne? Ja, schreib mir's bitte in die Kommentare, wenn du dich da auskennst. Ansonsten müssen wir da noch ein bissel warten, weil irgendwie kapier ich das noch nicht ganz. Jetzt hab ich Patrouille, Eskorte, Überfahrt. Das Schiff, da müssten ja eigentlich die Gegenstände müssten ja da abgeliefert werden, dass das Schiff jetzt da zum Beispiel hin und her fahren kann, ne? Ja. Ja, wurscht. Wir sind jetzt bei 50 Minuten, knappe 50 Minuten. Ich hoffe, du hattest einen kleinen Spaß jetzt da diesen 50 Minuten. Ich entschuldige mich. Ja, ihr werdet es, vielleicht hab ich das in zwei Teile geschnitten, das weiß ich noch nicht. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Ja, das gfreit mich aber für ihn. Ja, wie gesagt, das wird noch ein bissel dauern, bis ich da einikomm. Sollten wir mal verlieren, sollten wir draufgehen et cetera, ist das alles kein Problem. Wir werden dann nochmal von neu anfangen, weil ich glaub, das wird passieren. Aber wir mausern uns eigentlich außer. Jetzt weiß ich aber nicht, wo ist der Konkurrent? Ist der da? Ach so, das ist Bright Sands. Okay, jetzt versteh ich das erst. Ja, wie gesagt, für die nächste Aufnahme ist das meine wichtigste Frage. Wie funktioniert das? Bitte um eure Mithilfe und ja, eh schon wissen, ne? Ich hoff, du hast jetzt ein bissel einen Spaß gehabt mit einem alten Trottel, der nicht weiß, was er tut und trotzdem was schaffen will. Also dann. So, aktuelle Episode zum gebührenden Anlass wünsche ich euch. Ich hoffe, ihr habt ein angenehmes Fest gehabt und ich wünsche euch einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und ich bin aktuell noch immer im Urlaub, gell? Also dann. Baba dabei.